Die werden Ureinwohner auf mich reagieren. Werden sie mich trotz meines aufrechten Gangs als einen der ihren erkennen? Als Heimkehrer? Als verlorenen Sohn? Ein Dutzend Plastiktüten mit Glasperlen aus dem Teddymarkt liegen im Kofferraum. Nur für den Notfall. Oder denken wir daran, wie der Knight Rider Hasselhoff beim Mauerfall "I've been looking for freedom" geschmettert hat und die armen DDRler dachten, jeder bekommt neben dem 100 Mark Vereinigungsschmerzensgeld noch einen entsprechenden Sportflitzer dazu geschenkt. Sogar die Götterfunken-Europa-Hymne des Kreativ-Workshop-Teams Beethoven-Schiller verspricht uns seit 1785, dass alle Menschen Brüder werden. Pfeifendeckel, Humbug, Lüge. Bleib bei mir, wenn der Weimische blut. Wenn's mir magst, wenn's mir brauchst, käme mit, wenn's mir sagt. Bloß der Foto, der's nicht ohne mich. Lehnen wir uns also tiefenentspannt in den Glühsporensessel zurück und lauschen wir der jägerschen respektive neumeierschen Argumentation, warum der Wald so schön ist. Es klingt an dieser Geist und von den Bergen heult, so sagt man mir der Wald. Der bayerische Wald ist dem Text zufolge mit permanenter Lärmbelästigung durch Schusswaffen gebraucht worden. Die geschlechtsreifen Frauen in Tannenbäumen weisen demnach stämmige, zylindrische bis konische Form auf. Straubing ist der letzte Dreck. Wölfe fressen Menschen. Daran besteht nicht der geringste Zweifel. Dennoch versuchen Natur- und Tierschützer nicht selten, das Bild eines mittelgroßen, menschenfreundlichen Schoßhündchens zu zeichnen, das den bayerischen Wald auf der Suche nach schmackhaften Heidelbeeren und Kiefernzapfen durchstreift, um seinen veganen Ernährungsprinzipien nachzukommen. Dann das. Im Jahr 2017, als 13 Skiläufer nachweislich von Wolfsruhen aus den Gondeln der Arber Bergbahn gerissen, über die Grenze in ein Waldgebiet nahe Praschili verschleppt und dort an den Wolfsnachwuchs verfüttert wurden, droht die Stimmung zu kippen. Schön sehen, du bist nicht ganz so schön, wenn man vom Namen her wollen möchte. Ob in der Sonne nicht schlecht.